Ich freue mich, dass ich jetzt die nächste Keynote anmoderieren darf. Ich begrüße hier, er erscheint gerade im Bild, Magister Dr. Günther Dueger. Günther, herzlich willkommen. Wir freuen uns auf deinen Keynote. Du warst lange Zeit Universitätsprofessor für Personalführung und hat 30 Jahre an verschiedenen Universitäten geforscht und gelehrt, unter anderem an der Wirtschaftsuni Wien. Und deine Themen waren dabei Human Resource Management und Lernen und Potenzialentwicklung. Und aus diesen Forschungen und aus deinen Erfahrungen heraus hast du dann die potenzialfokussierte Pädagogik entwickelt und ein gleichnamiges Institut gegründet, dessen Leiter du heute bist. Ich möchte einfach für alle, die das nicht kennen, hervorstreichen, dass das Besondere aus meiner Sicht an deinem Institut ist, dass du da mit allen Bildungseinrichtungen arbeitest, nämlich vom Kindergarten bis zur Universität bzw. Fachhochschule und die Institutionen dabei begleitest, wie sie die Potenziale von Kindern fördern können. Und was das mit Entrepreneurship Education zu tun hat, freuen wir, wenn du uns jetzt mitteilst. Bitte, Günther. Ja, vielen Dank, Eva, für die freundlichen Worte. Ich möchte jetzt noch den Screen sharen. Da bitte ich jetzt möglicherweise Unterstützung von der Technik. Ich kriege ihn nämlich jetzt nicht rein. Das hatten wir schon mal. Kleine Sekunde. So, ich glaube jetzt, hoppala. Ist das Screen jetzt zu sehen? Ja. Ja? Okay. Ist so sichtbar? Günther, ich sehe den Screen. Vielleicht kann mich Ja. aus dem Bild nehmen. Okay, gut, weil ich sehe mich selber jetzt nicht, dann lege ich ganz einfach los. Vielen Dank, Eva. Ich möchte gleich an was von vorher anschließen, wo ich hier geschrieben habe, als Untertitel ein Plädoyer für mehr Mut, Optimismus und Lernfreude, weil vorher einige Mal die Aussage war, traut's euch und macht's irgendwas. Und ich glaube, das ist tatsächlich für unternehmerisches Handeln, aber generell für Handeln in unserer Gesellschaft in Zukunft ein mehr als wichtiger Punkt. Und ich möchte vor diesem Hintergrund jetzt da auf ein paar Punkte hier jetzt eingehen. Das erste ist, ich möchte ganz gern so auf die Radikalität der Veränderungen in Unternehmen, in der Wirtschaft und in Organisationen kurz hinweisen, mit ihren Auswirkungen auf das Bildungssystem. Ich habe nämlich hier das Gefühl, dass hier eine Veränderungsgeschwindigkeit erreicht wurde, erreicht wird, die so tatsächlich neu ist. Und das wird auch so im Bereich des Transformationsmanagements und Change Managements zunehmend so gesehen. Dazu möchte ich nur ein paar kurze Worte auch sagen. Und dann würde ich ganz gern den Punkt betonen, dass es für Entrepreneurship Education und für all diejenigen, die sich auf den Weg machen wollen, vor allen Dingen auf das Mindset aus meiner Sicht drauf ankommt und vor allen Dingen auf ein Mindset, wo es, glaube ich, einiges noch an Entwicklungsmöglichkeit im Bildungssystem insgesamt gibt und möchte da ein paar so wesentliche blinde Flecken aus meiner Sicht hier aufs Korn nehmen und aber Möglichkeiten zeigen, wie man ein Mindset entwickeln kann, das tatsächlich jetzt in der Arbeitswelt in 10, 20, 30 Jahren hilfreicher sein wird. Dabei möchte ich auch kurz ein paar so Prinzipien der potenzialfokussierten Pädagogik hier auch zeigen. Und dann möchte ich vor allen Dingen auch auf die Implikationen fürs Lernen und das Bildungssystem eingehen. Das ist ein riesengroßes Fass für viele Konferenzen, aber vor allen Dingen auf einen Punkt auch, nämlich dass es gar nicht so wichtig ist, was die Jugend lernt. Ich meine, es ist auch wichtig, klarerweise, und es wird im Rahmen dieser Online-Konferenz sicher noch viel dazu geben, was hier bei der Entrepreneurship Education im Mittelpunkt steht und stehen soll. Aber aus meiner Sicht ist besonders wichtig die Frage, wie die Kinder und die Jugendlichen lernen. Und dieses, wie sie lernen, von der Organisationsform, von der Didaktik her, ist etwas, das zumindest eine gewisse Grundkompatibilität mit der Arbeitswelt und dem Arbeiten in Organisationen haben soll. Und da möchte ich auch auf ein paar so Punkte dementsprechend dann auch hinweisen.
Gut. Der Wandel in Organisationen. Ich habe mir erlaubt, oben ein Bild dazu zu geben, dass diese Geschwindigkeit hier zeigen soll, die sich aktuell entwickelt, und ein paar Konzepte, auf die ich überhaupt nicht eingehen will, sondern nur so eine Tour de Raison mehr oder weniger hier machen möchte. Bei den Konzepten sieht man ja, wo es hingeht. Diese Lean Startup Geschichten waren ja vorher schon Themen, soweit ich das beim Einstieg mitbekommen habe. Aber es tut sich sehr viel, vor allen Dingen in Richtung agiles Arbeiten, Scrum, Kanban und Co. Es sind Formen der Soziokratie jetzt weiterentwickelt worden. Holacracy ist etwas, was auch schon viele wahrscheinlich kennen. New Work ist ein Schlagwort, das nicht mehr nur ein Schlagwort ist, sondern schon umgesetzt wird. Und daraus ergeben sich Auswirkungen jetzt nicht nur für die Unternehmensgründung, die jetzt vorher im Vordergrund gestanden ist, sondern auch für das Arbeiten in den Unternehmen. Das wird auch zunehmend unternehmerischer. Das heißt, es gibt dort eine Dynamisierung, die jetzt erfolgt ist in der letzten Zeit. Es sind neue Organisationsformen, Arbeitsformen hier im Einsatz, die tatsächlich eine deutliche Veränderung in Bezug auf Selbstverantwortung und auf Selbststeuerung bei den Leuten dann auch bedeuten auch. Und vor allen Dingen, es sind auch Dinge jetzt entwickelt worden, die ganz stark in Richtung gehen, dass Handeln und Experimentieren, dieses traut euch Leute, macht etwas, macht einen ersten Schritt und schaut dann auf die Wirkungen. Wirklich eine ganz hohe Bedeutung bekommt, meines Erachtens. Dann die Selbststeuerung, Beziehungsfähigkeit in einer besonders flexiblen Form, nicht nur soziale Kompetenz, sondern mit unterschiedlichen Stakeholdern umgehen zu können. Und für Innovation, aus meiner Sicht, ist insbesondere das Thema der Antizipation ein ganz ein wichtiger Punkt. Auf das komme ich nachher noch dazu beim Thema Zukunft und Fokussierung der Zukunft, was man tun kann. Vielleicht für diejenigen, die so Kann ich weniger... kurz? Bitte, bitte. Könnten Sie, funktionieren bei Ihnen die Slides, dass Sie weiterdrücken eventuell? Weil wir sehen derzeit noch immer die erste Slide. Okay, ich bin jetzt aber ich gehe zurück zur letzten Slide. Okay, nein, das funktioniert nicht. Ich würde Sie bitten, dass Sie nochmal den Screen nicht, also stoppen zum Sharen, wenn das geht. Okay, da gehe ich wohin? Eigentlich wieder zurück auf Remo. Okay, ja. Geht das? Und dann steht unten in der Leiste eigentlich wieder bei dem Fernseher Stop Share. Ja, genau. Ich? Genau, und jetzt machen Sie einfach das Gleiche nochmal und versuchen nochmal den Screen zu sharen, bitte. Gut. Gehe nochmals auf die PowerPoint. Ich sage jetzt erlauben. Gehe jetzt auf die Seite 2. Funktioniert das? Einen Moment. Ja, die Seite 2 sehe ich sehr gut. Wäre es möglich, dass Sie vielleicht auch noch auf Vollscreen schalten können, also auf Präsentationsmodus? Auf Präsentationsmodus bin ich. Okay. Was machen wir dann da? Okay, könnten Sie vielleicht nochmal versuchen, eine weitere Slide zu skippen? Ja, jetzt bin ich bei der Slide 4, glaube ich. Okay, das funktioniert leider nicht. Das ist schlecht. Wäre es möglich, dass Sie es uns einfach schicken? Ja. Nein, wäre es möglich, dass Sie einfach ohne Präsentation weitermachen für Sie? Ist für mich möglich, ja. Ich würde dann nur ganz gern was sehen, sodass ich die Slides für mich sehen kann. Das ist kein Problem. Okay. Nur machen Sie das Gleiche nochmal, stoppen Sie den Sharing-Modus, wo Sie gerade sind, und dann reden Sie einfach ganz normal weiter. Okay. Genau, Und das super. Share-Screen zurück. Ist gut. Okay. Herzlichen Dank. Gut. Danke. Fein. Das heißt, es sind jetzt keine Folien zu sehen, wenn ich das richtig sehe. Ja, okay, gut. Ohne Folien ist auch ein Weg. Flexibilität ist genau eins der Dinge, die ja dazugehört zu einer Entwicklung, die mehr unternehmerisches Handeln dann ermöglicht auch. Und ich mache ganz einfach weiter in Bezug auf diese Veränderungen, die ich schon angesprochen habe.
und habe einiges gesagt zu der Vielzahl dieser Konzepte, die jetzt herumgereicht werden. Und der Hauptpunkt ist, es ist tatsächlich ein Wandel neuer Ordnung. Man hat zum Beispiel bei der Partizipation seit den 80er und 90er Jahren in den Unternehmen viel gemacht und hat jetzt da immer wieder auch schon betont, dass man Leute braucht, die da selbstständiger arbeiten. Nur das ist mittlerweile jetzt auf einem neuen Niveau zum Beispiel angelangt und ich möchte nur ein paar so Punkte hier nennen, wo ich glaube, dass es die jetzt weniger braucht und dass es die für Entrepreneurship, aber auch für alle Mitarbeiter in Zukunft, wenn überhaupt das Wort Mitarbeiter dann überhaupt noch im Mittelpunkt stehen wird, ein wesentlicher Punkt ist. Und eines davon ist zum Beispiel, dass es weniger Pessimismus braucht und mehr Möglichkeitssucher. Enabling nennt man das heute in den Unternehmen. Und es gibt auch schon Funktionen, die beschäftigen sich mit Enabling. Das heißt, deren Job ist es, etwas zu ermöglichen. Das sind zum Beispiel Agile Coaches oder Scrum Master oder derartige Leute auch noch. Und das sind Leute, die vor allen Dingen auch Möglichkeiten schaffen, dass Optimismus, Mut und Initiative möglich wird. Weiterer Punkt, wo ich glaube, wo es weniger braucht davon, ist Anweisungsorientierung, Command and Control, wie es schön heißt in den Unternehmenskonzepten. Und dass es mehr zur Selbststeuerung übergehen soll, wobei die Unternehmen hier dann auch noch gefordert sind, weil sie natürlich beide Konzepte gleichzeitig fahren, in einer Reihe von Unternehmen auch noch. Und da braucht es ein Krammelscher ganz schön im System auch noch. Aber die Tendenz ist meines Erachtens ganz klar. Die Eva hat zu Beginn gar nicht erwähnt, aber ich sage es vielleicht jetzt dazu auch, ich arbeite auch seit 30 Jahren mit Unternehmen und habe, glaube ich, schon viele Entwicklungen gesehen, in welche Richtungen die Dinge sich bewegen wird noch. Und da ist die Selbststeuerung jetzt tatsächlich ein ganz neuer Punkt auch noch. Ganz wichtig ist, Individualismus, Einzelkämpfertum hat sich sowieso schon reduziert, aber ist, glaube ich, zunehmend auch etwas, was zunehmend mehr Beziehungsarbeit wird, co-kreieren wird, aber nicht nur im Team in einer guten Atmosphäre zu arbeiten, sondern co-kreieren mit Kunden zum Beispiel. Das ist ein ganz wesentliches Konzept, das ja in den Lean-Startups in unterschiedlichsten Varianten wunderbar auch entwickelt wird und dann zu sehen ist. Und was es auch mehr braucht, ist Fehler nutzen und die Fehlerängstlichkeit und das Zögern zu reduzieren. Das ist meines Erachtens ein ganz wichtiger Punkt, wo das Bildungssystem wirklich viel beitragen kann. Und dann auch noch planen, standardisieren ist etwas, das hat sich reduziert in den letzten Jahren in den Unternehmen und Organisationen. Es geht in Richtung Flexibilität und Adaptionsfähigkeit und vor allen Dingen auch ein kurzzyklisches Vorgehen. Das heißt, die Teams arbeiten dann in 14-Tages-Rhythmen zum Beispiel an gewissen Sprints, wie das dann genannt wird, und sind in einer permanenten Selbstevaluation und Selbstreflexion und auch Präflexion vor allen Dingen dieser Dinge, damit hier sie möglichst rasch Schlussfolgerungen ziehen können, was sich in eine gute Richtung entwickelt und wo es etwas braucht, damit die Dinge dann auch noch besser werden. Und jetzt habe ich hier, wenn ich auf die Folien hier bei mir selber mal schaue, 3 Punkte, wo ich glaube, dass das Mindset der Schülerinnen in den Schulen ganz, ganz wichtig ist, damit sie jetzt in Richtung Entrepreneurship sich entwickeln können, mehr Mut entwickeln können, mehr Initiative entwickeln können und derartiges mehr. Und der erste Punkt ist mehr Fokus auf Gelingen und positive Unterschiede. Der zweite Punkt ist mehr Fokus auf Möglichkeiten der Zukunft, das heißt der Blick in eine gelingende Zukunft. Und der dritte Punkt ist mehr Ermöglichung und Loslassen, natürlich in Abhängigkeit vom Reifegrad der Schüler auch noch. Da gibt es viel dazu zu sagen, aber ich möchte nur den Punkt hier auch noch dazugeben als dritten Punkt in dieser eher kurzen Präsentation, weil er, glaube ich, ein ganz wesentlicher Entwicklungstrend in den Unternehmen, in der Arbeitswelt, in den Organisationsformen darstellt und weil er, glaube ich, in der Schule etwas ist, der ein kritischer Punkt ist oder ein Bildungssystem generell ein kritischer Punkt ist, der nicht so einfach ist. Erster Punkt. Gelingen ist ein ganz wesentlicher Treibstoff für erstens das Entwickeln eines Mindsets und vor allen Dingen ein ganz wichtiger Treibstoff in Bezug auf Optimismus. Und wenn ich mir jetzt so anschaue, wie der Möglichkeitsraum einer Arbeitswoche, sei es jetzt egal in einem Unternehmen oder einer Arbeitswoche
dass Schüler, die das in der Oberstufe jetzt gerade Distance Learning machen und die anderen, die in den Schulen sitzen, was da in einer Woche passiert, dann ist das irrsinnig viel an einzelnen Dingen, Ergebnissen, Resultaten, Übungen, Hausübungen, Aufgaben, kleine Tests oder was immer das ist. Und hier ist ein Punkt überrepräsentiert, nämlich der Punkt des eher Nicht-Gelingens. Der Fokus, sowohl ist auch von den Schülern, aber dann auch von den Eltern und auch im Bildungssystem, geht nach wie vor meines Erachtens zu stark ins Nicht-Gelingen hinein, in die Fehler, in die Probleme, in die Schwierigkeiten und in die Ursachenanalyse dieser Schwierigkeiten. Und gleichzeitig ist es aber unvermeidbar, dass in einer Klasse jeden Tag, jede Woche sehr, sehr viel gelingt. Und da ist meines Erachtens ein ganz wichtiger Ansatz, wenn man Optimismus, Zuversicht, Experimentierfreude der Jugend fördern will, dass man mehr Gelegenheiten schafft, um über Gelingen erstens zu reden, zweitens Gelingen sichtbar zu machen, indem zum Beispiel auf Boards, auf Gelingenstafeln oder wo auch immer diese Dinge dann auch dargestellt werden und drittens auch mehr Raum und Zeit diesen Dingen gibt, damit Gelingen auch in den Vordergrund kommt, weil das Gelingen ist es, was Motivation gibt, was die Leute weitertreibt, was eher diesen schon vorher angesprochenen Mut dann ermöglicht. Natürlich nicht durch eine Woche Mathematik, aber durch eine Bildungslaufbahn, die doch mindestens jetzt 9 Jahre im schulischen Bereich ist oder de facto ja viel, viel länger ist. Die meisten sind wir so an die 15 Jahre, 20 Jahre irgendwo im Bildungssystem unterwegs und wo diese vielen einzelnen Handlungen, die passieren in den Klassen, vorher auch schon in den Kindergarten, meines Erachtens ganz, ganz stark darüber entscheiden, ob es zu einem erlernten Pessimismus kommt, wenn immer wieder über Nichtgelingen gesprochen wird, über Probleme gesprochen wird, über Fehler, über das Nichtgenügen bei der Schularbeit oder über anderes. Und hier meine ich nicht, dass das jetzt die Pädagogen sind, die da diese Aufgabe haben, sondern ganz wichtig ist hier auch die Familie, ganz wichtig sind Eltern, Mamas und Papas und wer auch immer hier auch noch beteiligt ist, auch noch, dass die nicht diese Überrepräsentierung des Nichtgelingens, der Fehler des problematischen Lebens, sondern selber zunehmend ein Mindset auch entwickeln, wo sie über die kleinen gelingenden Dinge reden und seien sie nur, dass sie manchmal den Daumen hochheben oder dass sie zwischendurch erwähnen, spannend, was du schon jetzt weißt über die US-Wahl über die US-Wahlen, die gerade laufen oder was auch immer. Und hier liegt meines Erachtens eines der ganz großen Potenziale, damit in Zukunft wir mehr, nicht Jugendliche dann, sondern schon junge Erwachsene haben, die ganz einfach auf der Basis dieser Erfahrung, dass ihnen so viel gelungen ist, diesen Optimismus dann ein Stück auch entwickelt haben und damit auch den Selbstwert natürlich auch deutlich besser haben. Das heißt jetzt nicht, dass es nicht auch Fehler gibt und Dinge auch schief gehen, manchmal auch Katastrophen passieren oder was auch immer. Das ist auch ein wesentlicher Bestandteil und ich glaube, da gibt es spezifische Arten des damit Umgehens, um das wieder zu ermöglichen, damit junge Leute mutiger sind und mehr Initiative ergreifen, weil dazu will ich dann gleich kommen. Jetzt werden manche wahrscheinlich sagen, naja, das mit dem Gelingen ist ja an und für sich eine Sache, das geht ja schon sehr gut, zum Beispiel Pädagoginnen und Pädagogen, denen sicherlich gleich ein paar Schüler einfallen, die in Mathe, Deutsch, Geografie, Latein oder was auch immer super unterwegs sind. Ja, da ist es tatsächlich ein Stück leichter. Aber das potenzialfokussierte Konzept ist keines, das auf Gelingen, das heißt auf hohe Leistungsniveaus abzielt, sondern einen ganz wichtigen Aspekt aus der neueren Systemtheorie in den Mittelpunkt stellt, nämlich das Lernen, zum Beispiel in Mathe, bei jedem Schüler immer so passiert, dass dieses Lernen in einem permanenten Auf und Ab passiert. Das heißt, es gibt nicht, wenn ich hier die Leistungsniveaus habe, den guten Mathe-Schüler, der immer gut ist, und dann den mittelmäßigen, der immer mittelmäßig ist, und den schlechten, der immer schlecht ist, sondern es ist bei jedem dieser Schüler so, dass sie auf diesen unterschiedlichen Leistungsniveaus, die gibt es natürlich,
klarerweise. Aber auf diesen Leistungsniveaus schwingen und dann mal besser, mal schlechter sind, mal besser, mal schlechter sind und so weiter. Und hier liegt meines Erachtens für das Fokussieren von Gelingen ein ganz, ganz enormes Potenzial. Und dort liegt auch unser Potenzialbegriff auch, dass wir sagen, genau diese Abweichungen nach oben, vor allen Dingen dann in der Zukunft, die sind es, wo Potenzial bei den Schülern vorhanden ist. Und jetzt wird die ganze Sache auch ein bisschen gerechter. Gerechter im Sinne von, dass alle hier auch solche Unterschiede aufweisen. Und wenn ich einen Schüler habe, der auf der 5., 6. Schulstufe in Mathe noch immer seinen Kampf mit der 7, 8, 9er Reihe führt, dann ist es natürlich leistungsmäßig nicht dort, wo es sein sollte. Trotzdem gelingt es ihm oder ihr manchmal vielleicht, etwas ein bisschen besser hinzukriegen. Und das wäre genau das Wesentliche, das für zukünftige Generationen so wichtig ist, dass wir unabhängig vom Leistungsniveau all den Kindern und Jugendlichen immer wieder nicht nur die Chance geben, sondern aktiv mit ihnen daran arbeiten, dass sie diese kleinen Entwicklungen sehen. Und die sind bei manchen in Mathe mit 14 vielleicht auch sehr klein. Aber wenn dann später wer Installateur ist und einen erfolgreichen Installateurbetrieb führt, dann muss er dort ja auch nicht gerade mit der Integralrechnung unterwegs sein. Aber es genügt, wenn er in Mathe, in den Grundrechnungsarten, verlässliche Rechnungen schreiben kann. Oder zumindest, wenn andere die schreiben, die noch kontrollieren kann. Und das ist ein ganz ein wesentlicher Punkt, an dem wir am Institut hier auch arbeiten, wo ich glaube, dass für die Zukunft der Arbeitswelt ein wichtiges Potenzial ist. Weil wenn über viele Jahre die Kinder und Schüler das erleben, dass immer wieder auch darüber gesprochen wird, dass man sagt, ah, schau, das hast du jetzt aber ganz gut gemacht. Oder in den 4 Zeilen, die wo geschrieben sind, natürlich 3 Zeilen geschmiert sind, aber der Papa oder der Lehrer geht hin und zeigt auf die Zeile, die ein bisschen besser geschrieben ist und sagt, schau, das ist eine Zeile, die passt aus meiner Sicht ganz gut, in diese Richtung soll es gehen. Was brauchst du denn, damit die anderen Zeilen auch so schreiben kann? Ich hoffe, es wird nachvollziehbar, dass es hier um ein Mindset geht. Um ein Mindset, wo immer etwas passiert, das auch fehlerhaft ist, das schlecht ist, das falsch ist oder wie auch immer, eine Sprache verwende, wo das in eine Richtung gedreht wird, damit das auch ein Stück besser werden kann oder die Wahrscheinlichkeiten sich erhöhen, dass es besser wird. Und das hat an und für sich dann auch gleich mit dem nächsten Punkt da sehr viel zu tun, nämlich jeder Schüler hat natürlich in den unterschiedlichen Fächern oder Bereichen all diese Schwankungen, wo es mal auf und mal abgeht auch. Und das ist ja das, was sicherlich auch in Vorträgen, wo es um die Stärkenorientierung geht, in den Mittelpunkt gestellt wird, dass man dann, wenn das Niveau auf Englisch zum Beispiel hoch ist und in Deutsch und in Mathe ist es schlechter, dieses Niveau auf Englisch erstens einmal, das besser ist, in den Mittelpunkt gestellt, aber dann auch in Deutsch und Mathe, wo es schlechter ist, durchaus mit diesen positiven Unterschieden arbeitet und diese positiven Unterschiede zum Thema macht, sodass die Kinder selber sehen, wie sie bei diesen einzelnen Leistungen dann und die Jugendlichen selber sehen, hier immer wieder kleine Erfolge auch haben. Ich habe ein paar Folien auch. Das war ausgezeichnet. Die Diskussion folgt da jetzt sofort anschließend, was man in dem Bereich in der Schule bereits alles macht.